Er ist einfach so schön geworden. Ja, ist ganz okay. Aber jetzt ist er perfekt. Hey Leute, ich bin's wieder, eure Genie von Paintomancy und endlich ist es soweit, ich bemale meinen Siegwald. Und zwar in komplett Non-Metallic Metal. Ich habe mir bei dem Modell wirklich mal alles rausgekitzelt, was ich so in meiner Malschublade habe, an Wissen und Techniken, die ich so beherrsche, weil es wirklich einer meiner absoluten Lieblingscharaktere in der gesamten Warhammer-Welt ist und er dementsprechend auch einfach super pompös und richtig schön werden sollte. Als allererstes habe ich mir das Modell in Baugruppen unterteilt und diese separat bemalt. Das habe ich zu einem aus dem Grund gemacht, da ich dann feiner arbeiten kann, weil ich besser an die verschiedenen Ebenen und so in die kleinen, feineren Ecken des Modells komme, aber auch andererseits, weil die unterschiedlichen Baugruppen verschiedene Texturen und Farben bekommen. So kann ich in aller Ruhe den Mantel airbrushen und die Rüstung malen, ohne dass ich da irgendwie Sorge haben muss, dass ich wieder auf das andere male. Gerade mit der Airbrush ist das sehr viel einfacher zu arbeiten, wenn wir das Ganze einfach auseinanderlassen. Man könnte das Modell bestimmt bemalen, wenn es komplett zusammengebaut ist. Das geht, glaube ich, schon, aber es wäre wesentlich nerviger und einfach umständlicher. Also lassen wir es einfach auseinander. Angefangen habe ich also mit dem Mantel. Ich habe erstmal das gesamte Modell grundsätzlich schwarz grundiert und habe mich dann überall so langsam rangetastet. Und angefangen habe ich erstmal mit dem Mantel, weil das ist so schon eine der größeren Flächen am Siegwald. Und ich hatte einfach total Lust, weil ich habe da eine super gute Idee gehabt und einen richtigen Plan, den ich da verfolgen wollte. Und angefangen habe ich erstmal mit 3 Schichten Screamer Pink von Citadel, damit ich erstmal eine schöne, deckende Grundfarbe habe in einem doch schon intensiven Pink. Ich finde grundsätzlich, dass Screamer Pink einfach so das perfekte, royale Pink ist. Es ist so ein bisschen lila, es ist so ein bisschen rötlich, noch was dunkler, eignet sich also perfekt als Grundfarbe. Und ich finde, es strahlt so ein bisschen dieses Königliche und Majestätische aus, was ja schon gut zu Siegwald passt. Nachdem das also gut deckt und vor allem getrocknet ist, mache ich mein erstes Highlight mit Murderous Magenta von P3. Die P3-Farben decken leider nicht so gut, deswegen brauche ich auch hier 3 schöne Schichten mit der Airbrush. Aber ich finde, dass gerade das Murderous Magenta ein echt intensives Pink ist und ein schönes erstes Highlight aufbaut. Das zweite Highlight mache ich ebenfalls mit Murderous Magenta, allerdings mische ich ein Teil Off-White von Vallejo zu 2 Teilen Murderous Magenta, um das Ganze ein bisschen nochmal hoch zu pushen. Ich benutze aber kein pures Weiß, damit es nicht nachher kreidig wird. Es soll schon noch ein bisschen intensiver bleiben. Das sprühe ich dann wirklich vorsichtig auf die oberen Ebenen der Falten, damit der ganze Mantel ein bisschen mehr Schwung bekommt. Um die beiden Highlight-Schichten jetzt noch miteinander zu verbinden, filter ich das Ganze mit der Airbrush mit Bloodfest Crimson von den Fantasy & Games Farben von Scale 75. Filtern bedeutet, dass ich mir die Farbe extra etwas dünner runtermische mit dem Airbrush-Thinner, als ich es normalerweise tun würde, damit sie nicht ganz deckt. Nachdem ich jetzt die schönen Schichten alle zusammengefügt habe und das Ganze mit Glanzlack versiegelt habe, kommen wir zu den Freehands. Da habe ich mir was ganz Besonderes ausgedacht, denn ich wollte wirklich, dass ein Mantel auch ein Blickfänger bleibt. Das ganze Modell wird ein Blickfänger sein, aber der Mantel soll es auch sein. Deswegen habe ich mir überlegt, dass ich ein schönes Rankenmuster mache. Da habe ich erstmal viel recherchiert und ich habe nicht wirklich was gefunden, was mir komplett zusagt. Manches war irgendwie zu kitschig, manches zu wenig, dann zu symmetrisch. Es sollte auch nicht aussehen wie eine Tapete. Also habe ich mir verschiedene Bilder einfach genommen und vor mir ausgebreitet und einfach vor mich hingemalt. Angefangen habe ich also mit Heavy Charcoal von Vallejo erstmal grob ein paar Ranken auf den gesamten Mantel zu skizzieren. Habe also wirklich erstmal geguckt, wo gehen die lang, wo verbinden die sich und bin da mehr oder minder nicht wirklich einem Plan gefolgt. Ich bin einfach meinem Gefühl gefolgt. So komisch es sich anhört, aber ich glaube, man kennt das mal, wenn man irgendwo sitzt und man daddelt so ein bisschen auf dem Papier rum und man kritzelt so ein bisschen. Das war im Endeffekt das Gleiche. Man guckt einfach, wo sieht es gut aus, wo ergänzt man noch was. Und dann habe ich erstmal den gesamten Mantel damit bedeckt. Nachdem das geschafft war, musste ich das natürlich noch ein bisschen ausfeilen, weil jetzt sah es noch ein bisschen sehr stumpf aus. Das habe ich gemacht, indem ich jetzt an ein paar Stellen entweder noch ein paar kleine Zusatzkringelchen gemacht habe, Dornen oder auch Blätter.
Das verleiht dem Ganzen erstmal sehr viel mehr Fülle und auch mehr Detail. Weil vorher war es so, ja okay, jetzt haben wir da so ein paar Schnörkel und jetzt wird das Ganze ein bisschen lebendiger und sieht mehr wirklich wie so ein Muster auf einem Stoff aus. Wenn das geschafft ist, möchte ich das Ganze natürlich jetzt noch ein bisschen in den Stoff einbinden, weil jetzt sieht es einfach nur aus wie schwarz auf rosa gemalt und das sieht nicht realistisch nach einem Stoffmuster aus. Also habe ich erstmal alle Ranken mit Screamer Pink gehighlightet. In den tieferen Schatten habe ich das Ganze etwas mehr verdünnt und eher nur so ein leichtes Glaze über das Heavy Charcoal gemacht und auf den oberen Falten wirklich mit dem Screamer Pink drüber, dass das Ganze ein bisschen lebendiger aussieht. Ich habe natürlich immer geguckt, dass das Heavy Charcoal am Rand noch zu sehen ist, also dass es wirklich wie so ein aufgesticktes Detail aussieht. Als letzten Schritt, um das Freehand noch ein bisschen mehr einzuarbeiten, mache ich ein Glaze aus 50-50 Heavy Charcoal und Bloodfest Crimson. Und das arbeite ich jetzt in die tieferen Stellen des Mantels nochmal drüber, einfach damit das Freehand da auch nochmal abgedunkelt wird und sich ein bisschen sättigt. Natürlich ist es da dann nochmal unauffälliger und teilweise in den wirklich dunklen Stellen sieht man es kaum noch, aber das macht es wirklich realistischer und nicht einfach draufgedruckt. Das passiert nämlich sehr schnell bei solchen Freehands. Kommen wir, ich würde mal sagen, zum absolut wichtigsten Teil des Modells. Nicht im Hintern, sondern im Gold. Wie schon erwähnt, habe ich mir vorgenommen, den kompletten Siegwald in Non-Metallic Metal zu bemalen. Auch einfach, um mich noch mal ein bisschen herauszufordern als Malerin. Und ja, es war eine Reise. Ich habe erstmal super viel recherchiert, was für Rezepte es gibt für Non-Metallic Metal, gerade für Gold, in welche Richtungen man da gehen kann. Und ich habe nicht wirklich was gefunden, was mir zu 100% zugesagt hat. Weil viele Non-Metallic Golds waren mir dann zu kalt oder doch wieder zu gelb. Und ich finde, wenn ich mir alte Artworks von Siegwald angucke, dass er schon ein etwas rötlicheres gelbes Gold hat. Deswegen war es mir verdammt wichtig, irgendwie noch was Schönes Rotes mit reinzuarbeiten. Außerdem habe ich mir überlegt, dass ich überwiegend die Scale Artist Farben benutzen werde. Warum? Weil die, ich weiß nicht genau warum, was da drin ist, aber sie trocknen sehr viel langsamer. Also ich sehe das auch immer, wenn ich mal eine Artist Color Farbe auf meiner Nasspalette habe und eine normale GW oder Vallejo Farbe und ich lasse die Palette, während ich Mittagessen mache, einfach aufgedeckt stehen. Die GW und Vallejo Farben, die trocknen doch schon ein bisschen leicht an, trotz auf der Nasspalette. Und die Scale Artist Farben bleiben auf einer aufgedeckten Nasspalette 3 Tage einfach noch nass. Das ist unglaublich. Und genau deswegen eignen die sich für solche Techniken wie Non-Metallic Metal extrem gut, weil man schön nass in die reinarbeiten kann. Also selbst wenn man eine ganze Brustplatte bearbeitet, kann man überall durch Stippeln noch so ein bisschen die Pigmente hin und her schieben und das kann einen sehr viel Arbeit ersparen. Die Farben, für die ich mich also entschieden habe, sind erstmal das Art Black von Scale Artist, dann Airbuckles Brown von der Fantasy & Game Reihe von Scale 75, Burnt Sienna, ebenfalls von den Artist Colors, genauso wie Yellow Ochre, Vanilla White und letzten Endes Art White, die auch alle von Scale Artist sind. Mein Grundton wird ein 70-30-Misch aus Airbuckles Brown und Art Black. Ich möchte also ein bisschen mehr von dem Airbuckles Brown mit drin haben, da der Grundton ja so ein bisschen ein schönes, dunkles, kräftiges Braun haben soll. Ein Äquivalent von Citadel wäre da zum Beispiel Rhinoxide. Ich hätte auch einfach Rhinoxide nehmen können, aber wie gesagt, ich möchte diese etwas langsamer trocknenderen Farben haben und außerdem trocknen die Scale-Farben matt. Und das kann ich euch außerdem auch empfehlen, wenn ihr Non-Metallic Metal malt, nehmt matt trocknende Farben, denn das erleichtert euch das Ganze, ein bisschen die Reflexionspunkte zu finden. Wenn eure Farbe glänzt, dann wird euch das ablenken, weil ihr dann denkt, oh ja, da glänzt es, da mache ich jetzt hell. Aber eure Lampe ist ja nicht unbedingt der Punkt des Modells, wo das Licht drauf scheint. Nachdem die Grundfarbe aufgetragen ist, fange ich mit dem Skizzieren der ersten Highlights an. Und dafür benutze ich einen 50-50 Mix aus Airbuckles Brown und Burnt Sienna. Damit möchte ich jetzt erstmal alle schönen Flächen überdecken, die nicht der komplette Schatten sein werden. Also den Schatten lasse ich unberührt. Das ist unser Grundfarbenmix, der bleibt da und der macht das auch super. Und damit markiere ich mir jetzt wirklich erstmal alle Stellen, die später nicht mehr dunkel sein werden. Außerdem bringe ich dadurch jetzt schon mal schön dieses leichte Rot mit ins Spiel, das ich so gerne mag. Burnt Sienna ist wirklich ein richtig tolles Rotbraun, das aber auch schon leicht in so ein Ocker geht und uns also eine schöne Transition zu unserem Gelb-Gold geben wird.
Denn dieses Gelb-Gold ist jetzt unser nächster Schritt und da müssen wir jetzt wirklich ein bisschen Geduld mitbringen. Denn jetzt benutzen wir Yellow Ochre und das ist unsere primäre Farbe für das Non-Metallic Metal. Mit primärer Farbe meine ich, dass wir diese Farbe später am dominantesten auf dem Modell sehen werden. Also auch wenn wir ja ganz viele Farben und Farbmischen verwenden, das ist die Farbe, die am stärksten raussticht und die quasi unser richtiger Farbton für unser Gold sind. Das ist auch ganz wichtig, wenn ihr euer eigenes Farbrezept raussuchen möchtet. Ihr müsst euch eine Farbe raussuchen, die eure primäre Farbe wird und müsst euch bewusst werden, dass diese primäre Farbe auch wirklich am Ende das ganze Modell bestimmen wird. Ich benutze hier übrigens immer Glaze-Schichten statt normalen Schichten, damit ich mir das Wet Blending erspare. Denn wenn ich glaze, kann ich einfach mit langsamen Schichten immer heller werden zu dem Punkt, wo ich das intensivieren möchte und muss es nicht nass in nass verlaufen lassen. Das heißt, mit der ersten Schicht Yellow Ochre gehe ich noch ein bisschen mehr über das Burnt Umber, mit der zweiten Schicht dann schon wieder ein bisschen weniger und mit der dritten Schicht noch weniger. Dadurch habe ich am obersten Punkt wirklich schön deckendes Yellow Ochre, das in einem leichten Verlauf zu dem Burnt Sienna geht. Das erfordert ein bisschen Übung. Und ich werde auch später nochmal dazu kommen, dass Non-Metallic Metal auch ein ziemlicher, ich würde fast sagen, Tanz ist. Also es ist ein Hin und Her. Wir werden auch hinterher noch ein bisschen vor und zurück müssen mit den Glaze-Schichten, dazu komme ich aber gleich nochmal. Wenn unser Yellow Ochre also richtig schön deckt, kommen wir zum nächsten Schritt. Und damit skizziere ich mir jetzt wirklich die Reflexionspunkte an dem Non-Metallic Metal. Ich benutze dafür zuerst einen 50-50 Mix aus Yellow Ochre und Vanilla White. Da nehme ich mir jetzt auch wieder eine Glaze-Schicht raus, in 2 Schichten, genau wie beim Yellow Ochre, einfach damit ich da wieder diesen leichten Verlauf habe und das nicht wet blenden muss. Ich schaue also, wo in der Umgebung von meinem Modell das Licht herkommt. Beim Siegwald habe ich mich dafür entschieden, dass wenn wir frontal auf das Modell gucken, das Licht so ein bisschen schräg von oben rechts kommt. Das heißt, ich fokussiere auf der Brust auch da das Licht. Stippeln ist übrigens eine extrem praktische Technik auch für Non-Metallic Metal, da wir da nicht einfach nur die Fläche stumpf bemalen mit dem Pinsel, sondern vorsichtig mit Punkten und kleinen Strichen die Pigmente auf unserem Pinsel dahin schieben, wo es wirklich am hellsten sein soll. Ihr müsst euch quasi überlegen, wenn ihr mit einem Pinsel malt, dann zieht ihr die Pigmente mit und da, wo ihr den Pinsel absetzt, da sammeln sich die meisten Pigmente und durch Stippeln können wir das einfach besser kontrollieren und an die Stelle setzen, wo es später wirklich am intensivsten sein soll. Ist das also geschafft, setzen wir noch einmal mit purem Vanilla White ein letztes Highlight, um zu gucken, dass es wirklich schön reflektiert. Okay, es ist nicht unser letztes Highlight, aber für jetzt gerade unser letztes Highlight. Denn jetzt gehen wir im Endeffekt nochmal komplett zurück. Ja, das hört sich jetzt sehr seltsam an, aber keine Angst, das ist eigentlich der spaßigste Schritt überhaupt. Denn jetzt wollen wir gucken, dass wir mit dünnen Glazes das Ganze nochmal lebendiger machen. Das heißt, Schrittchen für Schrittchen gehe ich jetzt nochmal die Farbstufen zurück und glaze die Farben wieder intensiver in das Modell. Weil euch wird aufgefallen sein, dadurch, dass wir natürlich immer uns mehr Richtung Weiß bewegen, dass das Modell natürlich auch ein bisschen kreidig wird. Das ist nun mal halt so, wenn man hell malt, aber genau dem wirken wir jetzt entgegen. Besonders wichtig wird hier das Glaze aus Yellow Ochre. Das machen wir wirklich schön dünn, also wirklich ein Teil Farbe zu 3 bis 4 Teilen Wasser und gehen damit wirklich über die verschiedenen Ebenen, gerade in dem Vanilla White, dass wir da wieder einen Gelbstich mit reinbekommen. Das sieht alles jetzt sehr beige und weiß aus und durch dieses Glaze kriegt das wieder ein richtig schönes, intensives Gelb, damit es auch später wie Gold wirkt. Auch sehr wichtig ist das Glaze aus Burnt Sienna. Zumindest in meinem Fall, weil ich ja dem Gold diesen Rotstich verpassen wollte. Und deswegen glaze ich das auch nochmal richtig schön in die Schatten rein und gerade diese Zwischenebene zwischen dem Burnt Sienna und dem Yellow Ochre. Und als allerletzten Schritt, ja, ich verspreche es, danach ist es fertig, machen wir noch ganz, ganz feine, dezente Highlights mit purem Weiß. Und damit meine ich wirklich dezent. Also es gibt wirklich Punkte wie den Rand vom Edelstein, da setze ich nur mit der Pinselspitze einen kleinen winzigen Punkt und dann war es das auch. Das unterstützt aber einfach nochmal dieses Reflektierende von dem Metall und die Illusion, dass es eben Non-Metallic Metal ist. Lasst mich euch noch eine Sache mit auf den Weg geben, die auch extrem wichtig für Non-Metallic Metal ist. Non-Metallic Metal ist eine optische Täuschung fürs Auge. Wir stellen einen metallischen Effekt mit nicht-metallischen Farben dar. Und damit diese optische Täuschung auch richtig gut rüberkommt, müsst ihr das Ganze einrahmen. Das heißt, ihr seht sowohl hier auf dem Brustpanzer als auch am Schild, am Knie
überall eigentlich am gesamten Modell habe ich mit helleren Farben Kantenakzente gezogen, auch bei den Stellen, wo das Modell komplett dunkel ist. Das sieht man besonders gut zum Beispiel an den Beinschienen, wo komplett dunkel eigentlich die ganze Fläche ist, aber den Rand habe ich trotzdem hell gemacht. Natürlich nicht mit purem Weiß, teilweise nur mit dem Yellow Ochre oder mit dem Misch von Yellow Ochre zu Vanilla White. Aber das ist extrem wichtig. Und gerade dieser letzte Schritt macht auch eigentlich am meisten Spaß, weil ihr denkt so, ja okay, es sieht jetzt so ein bisschen metallisch aus und dann macht ihr diese Kante drauf und ihr denkt, bumm, das ist Metall. Mega gut. Kommen wir zu einem der wichtigsten Teile für mich beim Siegwald, und zwar das Gesicht. Ich habe mir also erstmal für das Gesicht ein paar Farben rausgesucht, die ich standardmäßig eigentlich immer so benutze. Auch in dem Tutorial ist es eigentlich komplett egal, was genau für Hautfarben ihr benutzt, solange ihr diesem Schema folgt. Wir brauchen also grundsätzlich erstmal einen dunklen Hautton. Hier benutze ich immer ganz gerne Bachman's Glow von Citadel, einfach weil das auch sehr gut deckt. Dann brauchen wir einen rosanen mittleren Hautton. Hier habe ich Light Skin von Scale Artist Color benutzt, da geht aber auch sowas wie Cadian Flash Tone von Citadel sehr gut. Dann brauchen wir noch einen gelblichen Hautton, da habe ich von der Artist-Reihe Golden Flash benutzt. Bei den gelblichen Hauttönen gibt es auch viele verschiedene Varianten. Bei GW gibt es jetzt nicht so die perfekte Kislev Flash, geht ein bisschen in die Richtung, ist aber auch nicht gelb genug, aber da findet ihr auf jeden Fall was. Dann brauchen wir noch einen extrem hellen Hautton. Da geht auch ein Off-White oder Ivory. Ich habe mich jetzt für White Flash von Vallejo entschieden. Und dann brauchen wir noch zwei ganz wichtige Farben, Leute. Das ist absolut wichtig. Wir brauchen Dark Sea Blue von Vallejo. Da habe ich auch bis jetzt kein Äquivalent gefunden, das diese Aufgabe so gut erfüllt wie Dark Sea Blue. Man könnte Incubate Darkness benutzen von Citadel, aber wie gesagt, Dark Sea Blue für mich einfach die beste Farbe dafür. Und ein intensives Rot. Ich habe jetzt hier Crimson von der Scale Artist Reihe. Das Wichtigste voraus, wir müssen uns einen Grundton anmischen. Ich mische mir meinen Grundton eigentlich immer aus meiner dunklen Farbe, also hier Bachman's Glow, und meinen beiden mittleren Farben, also hier dem Golden Flash und dem Light Skin. Und mache noch so ein Pinselspitzchen von dem Dark Sea Blue mit rein, einfach damit das so ein bisschen Farbe noch bekommt. Dadurch bekomme ich also einen schönen Grundton, den trage ich erstmal in 3 Schichten deckend auf. Und dann skizziere ich mir mit 2 Highlights erstmal so ein bisschen die Form des Gesichts. Und für diese Highlights nehme ich mir meinen Grundton und mische immer mehr von Light Skin und von dem Golden Flash mit rein. Das heißt erstmal so von beiden noch so ein Pinselspitzchen mit rein, so nach Gefühl, also einfach damit es was heller schon mal ist. Konzentriere mich da dann auf die Wangen, gerade auch unten die Kinnlinie, das Kinn grundsätzlich, Nase, Stirn und so ein bisschen das obere Augenlid. Das Ganze mache ich wie gesagt 2-mal, einmal mit dem ersten Highlight und einmal mit dem zweiten Highlight, wo ich dann einfach noch mal ein bisschen mehr von den Farben mit reingemischt habe. Wenn das gemacht ist, gehe ich an die Schatten. Und hier ist es super wichtig, dass wir das Dark Sea Blue und das Crimson benutzen, weil gerade Rot haucht Haut echt viel Leben mit ein. Ich gucke also, dass ich das Rot besonders schön unter die Wangen reingläse und das Dark Sea Blue auch in Richtung Kinn und in die Augenhöhlen mit reingläse. Hier wichtig auch wirklich ein dünnes Glaze, also wirklich ein Teil Farbe zu 4 bis 5 Teilen Wasser, damit es nicht zu stark ist, weil sonst haben wir einfach ein blaues Gesicht. Wenn uns das Glaze also gefällt und wir das noch ein bisschen mehr mit reingearbeitet haben, fange ich jetzt an, in meinen helleren Mix von den beiden anderen Mixen was von dem White Flash zu mischen und damit mir wirklich mehr Volumen ins Gesicht aufzubauen. Wichtig hierbei sind wirklich die Punkte Stirn, Nase, Wangenknochen, Kinn und diese kleine Fläche über der Lippe. Die vergessen viele, aber wenn ihr diese kleine Stelle über der Lippe, also im Prinzip wo ein Schnurrbart wäre, wenn ihr die mit highlightet, sieht das ganze Gesicht direkt viel lebendiger aus. Bei den Augen ist es auch wichtig, dass wir uns erstmal eine schöne Basis in den Augenhöhlen bilden. Dafür ist wie gesagt Dark Sea Blue echt schön, also mache ich da nochmal eine schöne Glaze-Schicht rein, dass das schön detailliert und dunkel bleibt und male dann mit einem Off-White, wie zum Beispiel Ivory von Vallejo, male ich mir den Augapfel. Aber den lasse ich jetzt erstmal nicht so, weil er sieht jetzt noch sehr glubschig aus. Das heißt, nachdem ich den Augapfel gemalt habe, nehme ich mir meinen Misch, der mein Grundton ist, mit dem Bachman's Glow und glaze über den Augapfel drüber. Und danach male ich nochmal mit Ivory über den Augapfel. Aber natürlich dann ein bisschen mehr in der Mitte. Dadurch kriegt der Augapfel auch ein bisschen Schattierung und sieht einfach realistischer und nicht so starrig aus. So eine Schnecke oder sowas.
Danach bemale ich erstmal die Iris und dafür nehme ich Periscopes von Vallejo. Ich habe mir gedacht, ein schönes dunkles Blau sollte für Siegwald eigentlich ganz gut passen. Hier bin ich zwischendurch echt verzweifelt, weil ich bin da echt perfektionistisch und habe wirklich super viel rumgearbeitet. Mit dann den Punkt Periscope setzen, dann war zu viel von dem Ivory weg, dann habe ich an den Rändern wieder ein bisschen mehr Ivory gemalt. Aber so grundsätzlich, was ich euch empfehlen kann, ist, malt den Punkt in die Mitte, guckt, dass es passt, macht wirklich lieber erstmal einen kleineren Punkt und macht wirklich nur auf die Pinselspitze Farbe. Ne, packt euch die Farbe auf die Nasspalette, macht den Pinsel sauber, nur auf die Pinselspitze die Farbe und dann damit das Auge reinmalen. Und falls euch das Auge irgendwie zu glubschig geworden ist oder ihr denkt, er erstarrt irgendwie viel zu sehr, dann nehmt euren Grundhautton und malt eine Linie unters Auge, damit ihr quasi dieses Lid, das das Auge unten abschließt, damit darstellen könnt. Das passiert sehr vielen Leuten, die das machen, dass es dann einfach zu glubschi wird und damit könnt ihr das wunderbar einrahmen. Damit unser Auge noch mal ein bisschen abgerundet wird, setzen wir jetzt noch einen puren weißen Punkt in die dunkle Iris rein. Das macht einfach einen super schönen Effekt und sieht sehr realistisch aus. Und das war's auch schon mit allem, was wir euch hier auf YouTube zeigen. Wenn euch interessiert, wie ich das Schwert gemacht habe und besonders auch den Spiegelschild, dann schaut doch mal auf unserem Patreon vorbei. Da gibt's das Ganze nämlich als ungeschnittenes Video, wie ich die beiden Sachen bemale. Außerdem laden wir da jeden Monat 4 Tutorials hoch. Ach ja, und falls ihr noch die Haare sehen wollt, wir haben jetzt einen VOD-Kanal für unsere Twitch-Aufnahmen auf YouTube. Der heißt Der längste Maltisch. Und das Video dazu kommt auch nächste Woche, denn die Haare habe ich live auf Twitch bemalt. Den Link zu unserem Patreon und zum längsten Maltisch-Kanal findet ihr in der Videobeschreibung. Ja, und jetzt musste ich natürlich den Siegwald noch zusammenkleben. Und dafür vertraue ich nicht irgendeinem Sekundenkleber, sondern dem Miniature 8 Sekundenkleber, den uns der Taschengelddieb gesponsert hat. Dieser Kleber hat die besondere Eigenschaft, dass er nicht frostet. Das heißt, unser frisch bemalter Siegwald kommt nicht in die Gefahr, frostige Stellen zu bekommen. Außerdem kommt er komplett ohne Gefahrensymbole aus. Das bedeutet auch beim Kleben, dass wir keine ätzenden Dämpfe in die Nase bekommen und uns nicht anfangen, die Augen zu tränen und das Make-up nachher verschmiert. Miniature 8. Erste Hilfe für deine Miniaturen. Nee, also jetzt mal ernsthaft, der Kleber ist wirklich gut. Ja, das Basteln, ich war super aufgeregt. Die ganze Zeit habe ich das Modell bemalt und habe es immer nur in Stücken gesehen und habe immer mal wieder dran gehalten, wie es final aussehen könnte. Yummy. Und ich war so aufgeregt und jetzt ist er endlich zusammengebaut und endlich fertig und ich bin so zufrieden. Es ist wirklich eines der besten Modelle, die ich bis jetzt bemalt habe. Ich habe mich echt herausgefordert, ich habe mich gezwungen mit diesem Non-Metallic Metal. Ich habe noch nie zuvor eine Figur, die komplett Rüstung anhat, Non-Metallic Metal zu machen. Es hat sich gelohnt, ich habe super viel gelernt, es hat mir super viel Spaß gemacht und ich habe auch wirklich das Gefühl, dass dieses Modell mich in meinen malerischen Fähigkeiten nochmal einiges weitergebracht hat. Und ja, was soll ich sagen? Siegwald, The Magnificent, ist verdammt magnificent. Also so zum Vergleich, so meinem Siegwald-Fandom nochmal unter Beweis zu stellen. Hier seht ihr jetzt meinen alten Siegwald, den habe ich glaube ich vor 4 oder 5 Jahren bemalt. Aber auch mit dem Freehand, das habe ich schon damals gemacht. Ja, und hier einmal im Größenvergleich. Ich glaube, das ist auch mal ganz interessant zu sehen, alter zu neuer Siegwald. GW, da hast du schon ein nices Modell gemacht. An dieser Stelle vielen lieben Dank an alle unsere Patrons, die das überhaupt erst möglich machen und insbesondere an unsere Paintomancer und Painto-Warlocks. Frederik, Freddy, Freckel, Juxe, Aruka, Tizian, Don Vittorio, Dorian Wiesner, Halim Matsuda, Julian B., Nachtmar Senior, Nagashur und Patrick W. Und falls ihr uns kostenlos unterstützen wollt, schaut doch mal in der Videobeschreibung vorbei. Dort findet ihr Affiliate-Links von unseren Partnern PKPro und Taschengelddieb. Und falls ihr regelmäßig bei Amazon einkauft, dann macht das doch auch einfach über unseren Affiliate-Link. Den findet ihr auch unten in der Videobeschreibung. Also dann, bis zum nächsten Mal. Ist das also geschafft, setzen wir noch einmal mit purem Vanille. Und das kann ich euch auch nur empfehlen, wenn ihr Non-Metallic Metal malt, nehmt matttrockene Farben. Ja, und jetzt musste ich natürlich noch den Siegwald zusammenkleben und dafür vertraue ich nicht irgendeinem Sekundenkleber, sondern dem Miniature 8 Sekundenkleber. Scheiße! Okay.